Was geht ab, meine lieben Freunde? Willkommen zurück zu einem weiteren wunderbaren Video. Wir geben uns heute ja von Tilo einen weiteren Track und zwar nicht verdient. Ich freue mich drauf. Wir haben uns jetzt schon einige Sachen von Tilo angehört, auch ein, zwei ältere Sachen. Stolz zum Beispiel, den ich ultra gut fand. Gebt euch die Reactions gerne dazu. Ansonsten natürlich We Made It und Sehnsucht. Immer noch 10 von 10 Banger, muss ich sagen. Und gefühlt laufen die immer noch nicht so wirklich in den Clubs. Ich frage mich, was ist da los, Junge? Ich frage mich, was ist da los? Zwei, dreimal vielleicht jetzt Sehnsucht. Jungs, macht doch mal, gebt doch mal ein bisschen Gas. Ich sag's, wie es ist, ja. Ich bin sehr gespannt. Wir haben hier eine coole Idee. Was heißt eine coole Idee? Aber wir haben ja noch ein cooles Statement vorne. Wir gehen einmal in die Reaction rein. Für das Video zu Nicht verdient hatte ich, Tilo, die Idee, keinen richtigen Drehtag auszumachen und mit einem Kameradude zu shooten, wie sonst der Fall ist, sondern einfach random, wenn ich an verschiedenen Orten mit verschiedenen Leuten bin, zu sagen, let's go, Bro, film. Let's go, Bro, film mal kurz ein Take. Leider waren 90% der Takes Müll, weswegen ich am Ende trotzdem nur 5 benutzt habe. Hoffe, euch gefällt die Kacke trotzdem. Danke an die Mega-Kameramänner und Shoutout an mich fürs Schneiden. Oha, Tilo hat selber geschnitten, Bro. Das finde ich bei Tilo auch so nice, Mann. Er ist dieser OG-Hustler gewesen früher, oder ist er immer noch. So alles selber gemacht, geschnitten, hochgeladen, bla bla bla. Und er ist auch so ein YouTube-Suchti wie wir gewesen, oder ist es immer noch, wisst ihr? Er kennt sich aus im Game, hat man bei der Julian Bam-Reaction krass gesehen, ja. Der Dude ist richtig drin. Der ist drin, Mann. Das ist einer von uns. Einer von uns ist das, Junge. Ich sag's, wie es ist, ja. Ich freue mich drauf. Nicht verdient klingt so ein bisschen auch wie Stolz. So ein bisschen was Ernsteres. Jetzt nicht dieser, dieses Mainstream-Poppige, ja. Was ich aber fühle, muss ich dazu sagen. Sondern so ein bisschen, ja, ich weiß nicht. Ein bisschen mehr auf deeperen Inhalt eventuell. Ich bin super gespannt. Gerade auch auf die Musikvideoaufnahmen, wenn die einfach so random gedreht worden sind. Ich bin auch Fan von sowas. Ich schau mal rein. Das Ganze ist produziert von Matt Mendo oder Matt Mendo. Du hast es nicht verdient, dass irgend so ein Junkie mit deinem Herzen spielt. Sie kam zur Show, hat sie verliebt. Ich habe einen Demon, der bezweckt, dass ich mich selbst nicht lieb. Good times, komm noch bad times dran. Komm von Cash nur zur Nummer 1 in Trends grad. Ich finde den Beat nice. Das erinnert mich ein bisschen an den Mixo McLeod. Mako heißt der Mako-Track. Von der Geschwindigkeit, vom BPM her und auch vom Vibe so ein bisschen. Ich finde seine Stimmfarbe aber angenehm gerade. Das ist, klingt so ein bisschen wie seine normalere Stimmfarbe. Komm von Cash, nur zur Nummer 1 in Trends grad. Ich will Fans fahren und niemals wieder ein Pack. Übrigens hinten McLeod am Sprühen gerade. All the time to be alive, glaub bin grad zufrieden. Zeiten mit dem Bres, ne? War mal anders, haben mit gleichem Bres auch Shit-Times überlebt. Passen nie. Und der andere Dude eben war Time, oder nicht? Oder bringe ich sie durcheinander? Oh, maybe bringe ich hier die Leute alle durcheinander, sorry man. Aber McLeod weiß ich auf jeden Fall, dass es McLeod ist. Überlebt, passen niemals ins System. Ja, für Rennen ein Problem. Ja, denn Jungs, die immer high sind, die können sich doch nicht benehmen. Mm. Ja. Wenn du hast das nicht verdient, ich sip morgens kein Wasser, baby. Oh, das ist ehrlich so. Ich fühle das, ich fühle dieses D, wo es so hoch geht. Das ist echt wie dieser Mixo McLeod. Ich glaube, Mako heißt ja, ich weiß leider nicht. Das gibt mir so diesen ähnlichen, chilligen Vibe. Nicht so super poppig wie Sehnsucht oder We Made It, aber eben so das, was gerade auch so ein bisschen angesagt ist, was passt. Und nicht so. Einfach so ein bisschen entspannter, würde ich sagen. Ja, doch manchmal wird zu viel. Ja, komm zum Ziel, blieb auf dem Weg stabil. Hat das nicht verdient, ja, doch Tilo ist ein Fiend, ja. Lauf Codein, ja. Nicht mehr übrigens, nicht mehr. Seit echt langer Zeit clean von Codein, finde ich sehr, sehr nice, Mann. Ja, still Herzen, bin ein Dieb, ja. Sie hat das nicht verdient, ja. Du hast das nicht Oh, der Beat kam so geschmeidig wieder rein, der kam so geschmeidig gerade wieder reingeflogen hier. Dass irgend so ein Junkie mit deinem Herzen spielt, ja. Sie kam zur Show, hat sie verliebt, ja. Ich habe ein Demon. Ich finde seine Performance, sie kam zur Show, hat sich verliebt und er guckt so, ja Bro, was soll ich denn machen? Der hat sich verliebt, ey, was soll ich denn machen? Warte mal drauf. Jetzt. Was soll ich machen? Hm. Boah, ey, actually, da sind auch so ein paar so Zeilen drin, wo man denkt, okay, ey, Bro, okay. Hm. So ein Junkie mit deinem Herzen spielt, sie kam zur Show, hat sie verliebt. Ich habe einen Demon, der bezweckt, dass ich mich selbst nicht lieb. Die Zeile meine ich so, Digga, das sind...
In diesem Song sind echt so ein, zwei, ist mir jetzt schon das zweite Mal eben aufgefallen, Zeilen, wo man so denkt, okay, Bro, okay, hier ist auch so ein bisschen personal stuff drin. Boah, ey. Der Track fühlt sich an wie so eine Momentaufnahme aus seinem Leben gerade und das finde ich geil. Sollen die Cops uns noch catchen, wir kennen die ganze Stadt. Wenn ich will, mach ich eine Party in mein Penthouse. Doch wenn ich Bock hab, geht euch Trap Party im Club aus. Ja. Alle knock, alle dumm, so. Machst du Party, sind wir down, ich komm mit Jungs dann rum. Ja. Mittwoch Bergfest, guter Grund. Mittwoch Bergfest, Jungs, man kennt es doch, man kennt es doch. Ja, um knock zu gehen, ja, der Schädel brummt. Mit 18 echt ein bisschen gezweifelt, doch jetzt trage ich Diamonds. Sie kann mir nicht vertrauen, Baby verzweifelt. Sie hat das nicht verdient, doch sie will mich und sonst keinen. Baby, du hast das nicht verdient. Ich fühle den Track sehr. Das ist wirklich so dieses Entspannte, gibt mir auch so ein bisschen so aus dieser BHZ, so Barney-Ding, bloß halt noch gechillter vielleicht. So ein bisschen diesen Vibe auch, aber halt das, was gerade einfach passt, sag ich mal. Und was Entspanntes ist, was man nebenbei laufen lassen kann. Finde ich cool. Und da drin, und wie ich eben meinte, das sind so wie so eine Momentaufnahme aus dem Leben, sind aber echt noch ein, zwei personal Zeilen drin. Ja, dass irgend so ein Junkie mit deinem Herzen spielt. Sie kam zur Show, hat sie verliebt. Ich habe einen Demon, der bezweckt, dass ich mich selbst nicht lieb. Ja, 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 ja. Good times, ja. Komm nach Bad times dran. Komm vom Cash, Motor Nummer 1 in Trends grad. Sehr sympathisch im Musikvideo auch, finde ich. Ich mag das Musikvideo sehr gerne. Ey, McLeod sieht immer so sympathisch aus. Ich will ihn so gerne mal knuddeln, Junge. McLeod sieht so sympathisch aus immer. Der sieht so knuddelig aus. Guckt ihn euch doch an. McLeod sieht so knuddelig aus, Digga. Sagt, was ihr wollt. Er sieht so knuddelig aus. Ey, geiler Song, Mann. Geiler Song, Mann. Geiler Song, Bro. Real Talk, geiler Song. Hat mir sehr gefallen. Einfach was gechillteres, ruhigeres. Trotzdem eine geile Melodie. Und war einfach so ein cooler Vibe. Als wenn man kurz einfach so, auch durch diese Aufnahmen, wie er unterwegs ist und chillt gerade, als ob man so echt so eine Momentaufnahme aus seinem aktuellen Leben hat. Und ist ein geiles Ding geworden. Ich sag's, wie es ist. Hat mir sehr gut gefallen. Auch weil es eben nicht das nächste Sehnsucht oder das nächste We Made It war. Wisst ihr? Einfach weil es mal so, okay. Auch mal so ein Ding, so wisst ihr. Hat mir gut gefallen. Lasst mal eure Meinung auf jeden Fall dazu in den Kommentaren da und schreibt mir gerne noch andere, ältere Tilo-Tracks in die Kommentare, die ich mir vielleicht anhören soll, weil die gut sind und ich sie nicht kenne, weil ich Tilo erst seit Sehnsucht kenne. Danke, hey, das ist alles. Habt einen wunderbaren Tag, bleibt so fresh und gut aussehend wie immer und ciao.